So viel Geld habe ich diesen Monat in der Schweiz mit Social Media verdient. Die Videos sind absolut nicht da, um irgendeinen Flex zu zeigen. Ich weiss, da draussen arbeiten Leute tausendmal härter wie ich. Das ist eine der meistgestelltesten Fragen und deswegen bin ich einfach offen und ehrlich und möchte die volle Transparenz euch geben. Und ich bin ganz ehrlich, ich möchte die Videos einfach nutzen, um monatlich einfach Danke zu sagen, dass ich das Ganze nochmal einen Monat darf machen, denn es ist alles andere als selbstverständlich, dass Leute folgen, ein Like da lassen, die Videos reposten und was weiß ich. Also grosses, grosses Dankeschön. Wir sind so kurz vor 90'000 Follows. Merci viel, viel mal. Im letzten Video haben aber extrem viele Leute gesagt: „Hey, aber Max, du vergisst doch die ganze Zeit zu sagen, du verdienst doch auch mit den Videos Geld.“ Und ich verstehe, warum extrem viele Leute das denken, dass man mit den Videos Geld verdient. Ich meine, in Deutschland kannst du in ganz vielen anderen Ländern auch. Das Ganze heißt Creator Fund Program. Und dadurch, dass die Schweiz ein extrem kleines Land ist, lohnt es sich für TikTok aktuell noch, keinen Fund zu erstellen, wo dann Creator in der Schweiz etwas bekommen. Das heißt also, mit den Videos verdiene ich keinen einzigen Rappen, außer natürlich, es sind Werbevideos, aber dann hat die Firma dafür gezahlt. Und wenn wir schon beim Thema Firmen sind, denkt einfach bitte immer daran, dass es ein paar Firmen gibt da draussen, die nicht wollen, dass, was sie mir zahlen, in diesem Video vorkommt. Das heißt, ich tue immer den Teil abziehen. Das ist alles andere als fair. Ich finde das nur fair, wenn jemand sagt: „Hey Max, bitte tu das nicht in die Berechnung rein.“ Denkt einfach daran, es kommt noch ein bisschen etwas oben drauf zu dem Betrag, den ich euch sage. Ich habe diesen Monat verdient 4658 Franken und 32 Rappen. Das Ganze ist brutto, nicht netto, das heisst, es kommen noch ein paar Abzüge dazu. Im Großen und Ganzen möchte ich einfach Dankeschön sagen für einen unglaublichen Monat. Merci vielmals an jeden einzelnen Follower, der neu dazukommt. Ich schwöre euch, ich liebe euch von ganzem Herzen. Danke vielmals wirklich nochmal für alles.